ist. Du wirst verstärken. Oh, nee. Schafft man das ja ohne den, na. Ach Gott. Nom, nom, nom. Nom, nom, nom. Nein! Oh, oner schaut in mein Stream. Die Schuhe von deinem Skin haben da on point hier. Ohne. Wart mal, was hat er denn geschrieben? Der Pöder. Ach, nee. Problem ist nicht das Problem. Das Problem ist deine Einstellung zu deinem Problem. Der Guti. Der Düstere. Hi! Egal, hab's geschafft. Leer. Ja. Schau mal genau hin, wie die Person das ist. Quincy kriegt er jetzt schon, gell? Mhm. Wo muss ich jetzt hin? So. Nein, nein! Oh. Na, servus, auch wieder da. Du hast eine Aimbot. Ja, nein! Atzi, Spatzi, der Baby auch wieder am Start. Ah, no Skin. Was, du hast keinen No Skin? Oh nee! Eigentlich ist der auch No Skin, nur sie hackt. Ja. Ja, Leo. Skin Changer. Huch. Lea, schau mal, wo ich bin. Krass, okay. So weit hätte ich nie in deinem Leben geschafft. Krasser Boy. Ich war schon. Ja. Ele, han die zwei gut? Also der eine weiß ich net, weil der traut sich net in eine One versus One. Okay, okay, Kimo, wo hat's denn das so drin? Der eine hat vielleicht einen Namen. Wo hat's denn das jetzt drin? In Billard? Der, ich gestern geredet hab. Ich bin in Tilted so was drin, sie machen den Death Run. Aber wer spielt denn Death Run? Der Mutter. Wo ist der Hutti, ist da herin? Hey, Hutti. Ja, Leute. Ah, warte, ich hab aufgelegt, warte mal. Chill halt einmal, Hutti. Der Hutti mit Rocket Launcher. Hutti, komm. Was machst du mal? Gleich sprengt er sich selber. Warte mal, Hutti. Digga! Ich kann dieses Level nicht leiden. Ah. Hutti, was machst du? Wo hast du das Steak unterm Bett, Hutti? Timo sagt nix. Sie verstecken. Kennst du den blauen Pfirsich? Du bist Pfirsich. Wo hast du das Steak unterm Bett? Sie verstecken. Sie verstecken. Der ist eigentlich voll scheiße. Das ist richtig scheiße. Wir einfach nur den machen. Das ist sogar der Joke. Oder Hutti, was ist grün und klopft vor dir? Ein Klopfsalat. Okay, jetzt noch mit den zwei, warum der Survivor? Ich hab noch einen guten, Hutti. Eli, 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 warum der Survivor Leute überall hingehen in der Küche? Also beim Schachspielen. Keine Ahnung. Beim Schachspielen. Weil Schachbrett genauso ausschaut wie Küche. Ich versteh den aber nicht. Hutti, ich hab noch einen guten, Hutti. Was tut der Mathematiker beim Skifahren? Er rechnet mit Brüchen. Oder was gibt's denn noch? Eli, Eli, Eli. Eli, warum fällt der Mathematiker beim Fensterspringen noch um? Vorzeichenfehler. Ja, muss er auf den Grabstein vom Mathelehrer. Damit hat er nicht gerechnet. Ey, halt die Fresse! Jetzt beruhigen wir uns alle mal wieder. Halt die Fresse. Halt die Fresse. Halt die Fresse! Jetzt im Moment, jetzt ist es 0% eben, jetzt machen Konzentration auf den Schuss. Okay, Eli, Eli, unlustige Witze-Challenge. Kim, wer macht den unlustigsten? Kriegst du eigentlich? Wart, ich hab en unlustigen. Hast du schon mol Pommes durch en Wald rennen sehen? Nackte Pommes. Ja, hast du schon mol gesehen? Ja, wir haben fast gleich keine Dinger mehr. Glaubst du, die ganzen dann? Ah, ich spiel jetzt mol ernst. Wieso gehen die anderen nicht zu uns ins, Ja, das war zu geil, hab ich ja auch schon gesagt. Wer sind die anderen nicht, Alter? Wer sind die anderen nicht? Wer sind denn die anderen nicht? Ach so, das ist die, wo gestern mitspielen will. Hey, nein. Du hast doch gestern gesagt. Ich hab gesagt, ich wart, bis sie an. Nein! Ja, ich hab's geschafft. Du Opfer. Ja, Muchi. Hey, er ist unten. Oh, guck mal. Eli. Okay, unlustige, wer macht den unlustigsten Witz? Witz. Witz. Witz, wer macht den unlustigsten Witz? Okay, ich hab en guten, ich hab en guten. Okay, okay, ich hab en unlustigen, ich hab en unlustigen. Stehen zwei Blondinen in Aufzug drin, bleibt der Aufzug stecken. Ah ja, den kenn ich. Schreien alle zwei Blondinen Hilfe, sagt Brünette: Schreien wir lieber zusammen, das ist lauter, alle zwei Blondinen zusammen. Der war scheiße, gell? Ich check mir halt echt nicht. Ja, weil die schreien zusammen. Weil Blondinen nicht Hilfe miteinander geschrien haben, sondern zusammen. Sie lacht sich da drüber ab, weil der so schlecht ist. Lea versteht nicht, oder? Nicht wirklich. Ja, doch. Gell, Lea? Ja, doch, irgendwie schon. Ich versteh Lucio, dann versteh ich den schlechtesten Witz auch. Nein, Lucio kann man nicht verstehen. Das ist gegen, da macht der Mathelehrer Vorzeichenfehler bei dir. Warte mal. So dumm wie das. Timo, ich hab en geilen Trick, schau mal her. Wow, you can really dance. Wow, you can really dance. Wow. Was machst du, Mann? Ist Mutter weg. Ja, ich weiß schon, ich komm da nicht rein. Wow, you can really dance. Ja, hast du nicht gesagt, die sind cool? Oh, der No-Scope. Du hast gesagt, die sind nett. Wir haben ja auch nett. Komm nicht scheiße. Du bist unnett. Wow, you can really dance. Jetzt holt dein Gott. Wow, da noch schon mit dem RPG. Wow, you can really dance. Fick dich, Alter, halt die Fresse. Halt die Fresse. Halt die Fresse. Der Hutti hat sich gerade ins Gesicht gejuckt. Ja, du wieder Stoßstoß. Du kriegst gleich en Vorzeichenfehler. Du hast schon en Fehler. Wo hat er en Vorzeichenfehler gekriegt? Der Hirn hat en Vorzeichenfehler. Oh. Das ist also ein richtig Mobbing-Opfer, Mann. Dein Gesicht ist ein richtig Mobbing-Opfer, oder? Nein, mein Gesicht ist kein Mobbing-Opfer, weil wir mobben's gerade nicht. Dein Gesicht ist ein richtig Mobbing-Opfer. Der ganze Körper ist ein Mobbing-Opfer. Dei Mutter ist ein Mobbing-Opfer. Ja, okay. Meine Mutter ist kein Mobbing-Opfer. Ja, ich hab en guten, ich hab en guten. Deine Mutter ist so blöd, die verkauft Sand in der Wüste. Sand am Strand. Sand in der Wüste, du. Nein, Sand in der Wüste. Und zu, wie heißt sie? Ach, Mann. Und da hat sie auch gekauft. Der war so richtig scheiße. Fresse! Halt die Fresse! Eli, wir sind echt dumm, öfter. Warum, Lea, warum hören sie alle die, du kennst auch wie auch? Warum hörst du auch wie sie mehr? Sie ist nicht ein bisschen mehr wie auf drei. Geist. Ja, wahrscheinlich. Halt die Fresse! Der hört sich halt wirklich an wie ziemlich sexy. Aber es ist Wow, you can really dance. Der Hutti! Der Hutti killt mich, der Hutti killt mich. Ich sag das, der Hutti hat mich wieder fast gekillt. Oh, ich hasse das. Der war drauf! Wie soll man das Level schaffen, Junge? Ja, beide haben wieder ein RPG. Rap, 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 ba. Ist das unfair, was ich grad mache? Bum, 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 bum. Ich hab mich schon wieder auf der Wand. Ach Mann, ihr macht so ernst. Ich bin schon wieder auf der Wand oben. Kannst du nicht einmal normal spielen, wieder, weil Es ist schwer. Okay, sechs Level vorn, jetzt kann ich auch nicht mehr. You can really dance. Mei, jetzt hab ich einen Wow, you can really dance. Wow, you can really dance. Einmal ein One versus One gegen uns machen? Das ist ein Sie. Ja, hast recht. Das ist wirklich ein Sie, Eli. Ja. Ich weiß. Ja, jetzt hat er's auch mal realisiert. Jetzt hat der Eli richtig, jetzt geht der Eli in Klärermodus. Na. Friss mein Furz, Mann! Na, Alter, stinkt der. Wow, you can really dance. Tschüss, immer. Wow, wo hast du you can really dance. Was hat er denn? Hat er was gesagt nochmal? Ja. Er hat Lack gesagt. Ach, der Timo macht so ernst. Ich snipe und er macht wieder so ernst. Nein, das bleibt alles. Egal, ob du hier bist oder nicht. Egal, ob du hier bist oder nicht. Halt die Fresse. Ob's dir nun passt oder nicht. Uff. Alter. Ich komm nicht klar, ich komm nicht. Es gibt Titanic 2, hab das. Lea, ich hab einen Ring. Ich komm nicht klar, ich komm nicht. Uff. Was ist passiert? Level. Und der Timo macht so ernst. Welches Level bist du? Warte, und dann lauf einfach direkt. Tritt einfach aufs Level-Ding da auf die springen und dann einfach ein bisschen über die Map laufen. Ja, es ist viel leichter so zu spielen. Peng! Wo soll ich auf die springen? Bei die Level, wo die Level stehen. Okay. Doch, du musst auf die springen und dann musst du auf die Wand auf die. Jetzt, Freund! Hey! Hau drauf, Gierl hat sich ins Knie geschossen. Ja. Geschossen. Also, dritte Glas hättest du auch noch mal. Nein, Mann, nein! Die müsste die jetzt auch noch mal wiederholen. Wow, Scheiße. Oh, das ist so viel Blut. Wow, you can really dance. Wow, you can really dance. Ohne Oberscheißen. Nicht Oberscheißen. Ach, Digga. Ich hasse es. Ja, bei welchem Level bist du? 16, du? Spielen wir Teams. 29. Hä, wie bist du so weit? Ich hab grad auch voll Bock auf Deathrun, können wir das machen? Oder? Nein, ich mach keinen Deathrun, ich bin nicht gay. Ja, dann halt nicht. Nicht? Wow, you can really dance. Mann, wer ruft mich zu einer Nosung? Ja, voll den Ohrwurm davon. Und ich weiß nicht, wie das Ganze geht, jetzt geht er nicht mehr weg. Ja, wenn man's ganz singt, dann geht er wieder weg. Ja, ich weiß noch nicht, wie das Ganze geht. Er ist da. Ach nee, das hätt ich jetzt nicht gemacht. Sie machen Fotos da, schon platzen da. Aber Apache bleibt gleich. Rudi, ich muss los, wenn die Roller. Ah, jetzt steht mich nicht da, Junge. Nein! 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 Das ist mal unsympathisch, das andere unsympathisch. Du bist unsympathisch, du kleine Snitch. So unsympathisch zu sein. Lass doch um den Hund, Digga. Rottas doch mit Rasieren beleidigt wird. Was? Was hast du gerade gesagt? Als letztes Kind. Stopp, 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 stopp. Russen Gamer. Russen. Mann, der Timo spielt so ernst gegen den Hutti. Sechst schon wieder vor mir, dann hier wieder ohne Grund wieder mal das Land, wo ich herkomme, beleidigen. Das gleiche wieder, wie jeder andere auch. Ja, du bist doch gar kein Grund, du bist Pole. Na ja, das ist ja das. Du klaust! Du, was ist sie? Sie ist ein Pole. Ja. Ey, was heißt Brechstange auf Pol, was heißt Autoschlüssel auf Polnisch? Brechstange. Brechstange. Das arme Mädchen. Ich möcht ko Pole sei, oder ich werd voll viel gemobbt werden. Na Gott sei Dank bin ich ja nicht. Sag mal Tomate. Dein Pimmel kann Karate. Karate. Sag mal Klettergerüst. Du hast eine nackte Frau geküsst. Die Sprüche waren so lustig. Im Kindergarten. Wir hatten nie einen Kindergarten, der noch gegangen, aber naja. Wow. Ah, ja. You can really dance. Kim, juck, Kim, juck in die Luft, Kim, juck. Hey. Ja. You can really. Och Mann. Jetzt muss sich der Timo wieder einmischen. Mann, Timo. What? That is a controller player. Mann, Timo. Mei, immer du, Timo. Mei, ja, du Alter, das war auch das krasse Play, hast du dein Play-Verbot gesehen? Digga, ihr baut voll aufs Jump-Pad. Den hab ich auch nicht geschossen, Mann. Ach so, das war trotzdem ein krasser Play. Ja, voll. Wow! Da hast du jetzt dein Pullover schon wieder nicht gehört. Jetzt ist er in die Luft gejuckt. Ich hab dir nichts gesagt. Der Mann. Bibi Blocksberg! Alter, ich hab mir heute grad noch so Bibi und Tina angeschaut. Jetzt sind Bibi und Tina, aber der ist so Es langen zwei Filme, weil ich nichts gewusst hab. Sie reiten geschwind. Durch den Wind. Ele. Friss meinen Kot. Magst du mir eine? Eine hätt ich noch. Lea, bei welchem Level bist du? Boom, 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 boom. I want you in my room. Ja, genau, einen hast du noch. Du kleiner Preis. Piu! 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 Wow, you can really fly. Bei mir bugt's grad, bei mir verschwinden die scheiß Impulsgranaten. Fuck. Also. No mods. Wow, you Lea, can really dance. Ich bin nicht weiter, bin zwar wieder da irgendwo auf dem Dach, aber ich bin nicht mehr weiter. Och Mann. Ich fahr mit meiner Rolle über den Haufen. Wo bist du, Mann? Nein, nein, nein. Du verreckst nicht. Fisch. Ich will den Fisch mehr anschauen. Hey, wo flieg ich hin? Frag ich mich auch. Bett von deiner Mutter. Alter, das Level ist kacke, was soll ich mit dem Level? Das Level ist kacke. Ich hasse Impuls. Ja, der Impuls ist so nervig. Zocken wir dann Squad? Ja. Da müssen wir die anderen auch werfen, weil die wahrscheinlich noch weiter spielen. Spielst du Death oder spielst du mit Squad? Na, also ich spiel schon mit. Ja, ja. Dann spielt die anderen bestimmt auch mit. Hast du lieber Bock auf Creative, wo du die ganze Zeit hops genommen bist? Ja, wie sollt man denn das denn da? Wir sind doch zu fünft. Ja, oder zu fünft, wirklich. Ja, der Zoffe, dann die Lea und der Hutti. Nenn mich bitte nicht so. Du kannst nicht meinen Namen. Zoffe. Zoffe ist Zoffe. Zoffe, okay. Gell, Zoffe? Ja, ich bin am Schluss. Huch, du Scheiße, Bruder Hutti. Was hat er denn da? Spreng dich selber. Ich hab ihm einen 360 No-Scope gegeben. Was macht er denn jetzt? Ich wollte ihm einen No-Scope geben. Chill doch, chill. We're gonna go like a... Ey, okay, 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 okay. Hopp. Alter, ich bin kleiner. Bitte mich umbringen auf die letzte Minute. Danke, Leute. Wo ist bitte Der Hutti hat mir einen No-Scope gegeben. Der Hutti hat mir einen No-Scope gegeben. Der Hutti hat mir einen No-Scope gegeben. Ja, schön. Karma kommt immer zurück. Spielst du das jetzt mit, oder was? Ja. Ja. Der Hutti. Oh mein Gott, oh mein Gott. Hey, kennst du den Clip, Timo? So um 3 in der Nacht, du steckst aus Versehen dein Headset aus. Dein Freund trifft den 360 Grad No-Scope. Oh! Das is bei mir schon mal gewesen, mit Weiße oder was das war, mit dem Hartl. Und auf einmal, und dann nicht so ein Anschrei und mein Headset. Und meine Mutter kommt auf, mit all die Läden. Oh. At the moment, the arm kid, he fucked up. He said if he fucked up. Oh, fuck! Meine Dinger haben sich gesetzt, meine, wie heißen denn die, die man so in den Tisch bringt? Meine haben sich auch nicht gesetzt. Ich denk mal so. Er hat halt einfach nix machen müssen. Ja, ich hab nix machen müssen, ich bin so schlau. Aha, ich bin auch wieder da. Was ist das? Das ist der Muschi, wie heißt das denn? Mann, Hutti, war noch nicht einmal. Wow. Nein, ich spiel ernst gegen den Hutti. So ein kleiner Saufreis. Wow, you can really dance. Ja. Wo kann mir denn immer auch, Kim? Digga, ich hab noch gelootet und er scheißt mich schon an. 1 hour, push emote, push emote. Ja, okay. Achso, ich hab Mikrofon, aber hast du nicht. Leo, lauf! Gegner. Lauf! Ah, haben die da hier drin. Weiter! Oh mein Gott! Ich nehm mein Golli hopp. Are you shooting at me? Eli, wenn du mich hops nimmst, dann kriegst du, wenn du mich hops nimmst, 150 Euro. Wer bist du? Ich bin der No-Skin, der Jerome. Du nimmst mich nicht hops. Ich bin auf dem Tilted-Turm. Ja, Bro. Hutti, Diggi, Diggi, Diggi. Da ist er in dem Rocket Launcher. Sie, sie. Ja, stimmt, sie. Nein! Das war gut. Der ist auch so schlecht. Schau das mir auch mal. Süß. Und wie schaut's aus? 150 Euro hast du nicht gekriegt, gell? Nächstes Mal. Nächstes Mal hörst du mich. Ist der Eli eigentlich noch? Eli, lebst du noch? Na, der Hutti hat mich weggesprayt und ich hab grad noch meine Waffen sortiert. Bitte stirb da in der Zone. Und Leon kriegt wieder den ersten Sieg. Ih, tot. You can really dance. Hätt ich jetzt auch gesagt. Jetzt sag ich's auch schon. Ich bin so nett. Wer spawnt denn da schon wieder neben mir, welcher Trampelviech? Ja, was geht doch? Das kann nicht der Hutti sein. Das ist der Hutti. Wirklich? Ja, okay, ja, der Stoßstoß. Hutti, geh her. Nein, Hutti, geh her da zu mir. Geh her, geh. Da ist der Fisch. Moin. How dare you? How dare you? Oh nein, jetzt hat der Timo Stoßstoß. Ah, warum hab ich meine Einstellungen so komisch gemacht? Hilfe! Ja, Digga, wer schießt mich denn schon wieder vom High Ground ab? Au! Der Scheiß! Boah, der Scheiß! Flieg und Sieg, sag ich mal. Ja, ja, die ganze Zeit. Jetzt ist wirklich so. Na! Halt, der Bub! Woher hat er denn Oh mein Gott, das ist Der jetzt braucht gar nicht, ey. Mann, Timo, du bist so ein kleiner Wichser. Wow, you can really dance. Eli, Eli. Wow, you can really dance. Wow, you can really dance. Eli, geh, bleib stehen, bleib stehen. Geh weg! Hey, gar net ei! Oh, Mann, jetzt killt er mich halt schon wieder. Ja, Mann. Ich kläre ganz. Wow, you can. He went. He fucked up. You can really dance. Wow, you can really dance. Ich hab halt die Wangen Wins. He went. He went. Wow, you can really dance. A Deagle. Möchte der mehr Pump und a Deagle? Bin in deinem Haus. Tac und Deagle, da passt ebbs net. Du hast so en Deagle, da passt ebbs net. Ach Mann, wer lasert mich denn da so an jetzt schon wieder? Wer soll denn schon Aim haben außer ich, ha? Ich? Ja. Alter! Nö, eigentlich net, ich hab net den 57er, ja. Sars! Sars! Oha! Das hat mich getroffen. Ah, Hilfe, ja, was meinst du? Bot, Bot! Geh weg, geh weg, geh weg, ja, geh weg. Ah! Du bist! Mann, wer mischt sich denn da wieder ein? Nein, meine Einstellungen. Nein, Hilfe. Ich muss meine Einstellungen machen, das ist gemein. Ich will doch eh gar nicht anschauen. Ach, Timo, mit dem macht's keinen Bock. Er muss sich wieder einmischen. Ach, geh. Und tot. Der Hutti. Schau, aber was macht? Der Hutti springt gleich ein. Oh, das ist so ein Typ. You can really jump. Wow, you can really dance. Der Hutti, der Mod, he believes he can fly. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Wer ist schon wieder neben mir? Wer stampft denn da schon wieder so? Leon singt. I believe I can fly. Huch, den ersten tötet. Ja, hör auf! Lea ist da lieber vor mit ihrer Anlage. Was macht sie jetzt? Lea, sie baut sich zu. Ich hör neben mir irgend so einen Fettsack antrampeln. Der Fettsack, den Fettsack kann ich getroffen, der Fettsack baut sich in T. Der Fettsack kann ich eingesperrt, der Fettsack kann ich eingesperrt. Aber gut. Der Fettsack kann ich eingesperrt. Der Fettsack bleibt. Mann, hör halt auf. Der Fettsack bleibt da, der Fettsack kriegt einen Hit. Hä, der Fettsack war. Was du? Bist du narrisch? Das war knapp für dich. Ich geh weg, ciao. Ich trau dir nimmer. Oh fuck. Ich hab gerannt. Eli, Eli, ich bin grad Hast grad noch runnergeschafft. Ich wollt uns beide in die Luft lungen. Nein, ich bin grad runnergefallen und bin dann mit meinem kleinen Zeh an so einer Wand dran geknallt und hab mit dem Jump retten müssen. Ach Mann, wer ist denn da schon wieder? He went. He went. Wow, you can really Junge, du Arschgesicht. Mädchen, schlag man nicht. Der ist ja gut. Ich sag dir, Lea, du hast Baukünste, das ist nicht hinten. He went. He went. Wow. You can really dance. Digga, ich kann das nimmer hören. Scheiße, Bürger, hier. Wer schießt mir denn da schon wieder an? Ja, ich weiß nicht. Ich hab noch gar nicht geschossen, kann das sein? Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. Komm, fahr mit, Lea, steig ab, fahr mit. Komm, fahr mit. Jetzt muss ich den Roller-Song ein tun. Ich fahr mit meinem Bobbycar. Fahr mit meinem Bobbycar. Wer baut mich denn da wieder ein? Hiwet. Okay, jetzt mach was fertig, dass der nicht mitspielen kann. Ja, musst mir duwei nochrennen? Ich fühl mich echt gemobbt von dir. Wieso von mir? Ja, he went. Wow, you can really dance. Oh Mann, jetzt wenn sie es noch einmal so. Ei, ei, ei. Wow, you can really dance. Jetzt wieder gleich Kick. Okay, jetzt fahren wir uns alle mal wieder von normaler Ding da, aber ich glaub, wir haben alle etwas Nummer. Auf einem normalen Niveau. Meine Nase juckt. Wart, ich kratz da. Von hier ist dafür. Ah. Wow, you can really dance. Wow, you can really dance. Was machst du da? Oh nein, der hat den Rocket Launcher. Nein! Geh her. Was macht sie da? Was macht sie? Komm von mir. Mein Gott! Anstrengend. Ah, geh weg. Deine Skin, ah, nein, die hat dir deine Skin sehr geklaut, ich sag das. You can really dance. Wow, you can really dance. Wow, you can really dance. Boah, kann ich nicht da klicken? Oder. Okay, ich fahr mich jetzt runter, der Hutti ist jetzt gleich down. Okay, Ellie ist weiter zu mir unten, da hol ich eigentlich easy. Was macht denn? Ja, mein Stick verloren. Nein, mein Stick ist unter die Couch eingerollt. You can really dance. Nein, ich mag jetzt nimmer really dancen, weil jetzt geht's mir auf die Nerven. Wo? Der S1 Sport Quattro. Wow. You cannot really. Fakt ist, wir sind alle sehr behindert. Ja, das glaub ich auch. You can really dance. Ah ja. Fakt ist. Nein, jetzt hör mal auf. Wer ist denn da schon wieder neben mir? Ich, it is what it is. It is a Fortnite game. Blöd, blöd. Ich hab 2 HP. Sheesh, Bubble. Sheesh, du. Sheesh, Bubble. Sheesh, Bubble. Kennst du das noch? Ja. Sheesh, Bubble. Ja, das ist so, was so viel mal gesagt hat. Keine Ahnung. Sheesh, Bubble. Sheesh, Bubble. Lea. War sehr. 12, ein sehr behindertes Mädchen. Nö. Ich hoff, kann jemand den einer Fisch da? Ich hab I can really dance. Halt der schon mal Maul, das ist ja die ganze Zeit, oh, you can really dance. Alter, ich, Alter, voll schon bis ja 1000. Warte mal, jetzt machen wir das so. Und dann fahren wir. Dann ratatata. Ach Mann, Timo, ich wollt grad etwas erfinden. Der Altinator. Okay, ich schnipp dir jetzt aus der Luft, aber ich schnipp, schnapp's dir jetzt aber. Ja. Warte mal. Ah, warte, ich muss jetzt aus, ich bin so. Schnipp, schnaps. Mann! Sorry. Ich wollte nicht, aber ich aber. Oh, der Hutti gegen. Oh. Wer wird gewinnen? Oh, au. Au. Eli, hast du gesehen, was mir grad passiert ist? Ich bin auf den Ist auf den Bummel geklatscht. You can really dance. Geht es uns wirklich gut oder haben wir in diesem Fall zu viele Joints geraucht? Haben wir ein wenig zu viel gesoffen, würd ich sagen. Ja. Ein wenig Geh, geh, Eli, das nächste Mal geh mit in die City nochmal, gell? 10,0 Promille. Dann kommen wieder die 17-Jährigen daher, die wo dich so süß finden. No. Oh. Ich bin 1 Meter neben dem Bouncepad aufgeklatscht. Wow, du kannst wirklich Clips. Jetzt hätt ich gemeint, du sagst wieder, wow, you can, bla bla bla. Nein, das sagen wir nicht mehr. Musst du das Steak unterm Bett die ganze Zeit sich verstecken? Oh, das ist so geil. Keine Ahnung, aber ob 7, so ist geil. Ja, na, am allergeilsten ist nochmal mehr auf Nacht. Da ist jeder Scheiß lustig. Da hult die Scheiße alle. Am allerlustigsten, oder? You can really fight. Wow. Oh, da noch einer hier lassen. Oh, leck mich, das Messer. Wieso wieder rechts? Was will ich für Scheiße? Mann! Wow. Alter, Junge. Die ist echt gut. Wow. Was ist ein No-Scope? Gesicht. Ja. Schau mal her, was ich mit dem Hund tue. Oh, oh, Zone, Zone, Zone. Du Bot! Du Bot! Oh ja! Ja, du bist der Urschleim. Ja, du steckst genüsslich im Hallfeuer drin. Oh, epische Chest. Oh, sheesh. You can really schnell. Der ist bei mir schon wieder. Der Schnee ist, ja, sicher. Wow. This is fucking lost. It is what it is. It is what it is. It is what it is. Wow, Rocky, das ist an meiner Schnauze vorbei. Das ist der Hutti, der Butti. Es wird wahrscheinlich ein Tonlaut. Ja. Dann kommt noch. And I believe Leo can fly. I believe he can touch the sky. Der baut mich jetzt schon wieder ein. Was soll denn das aber? Ich weiß nicht, was das ist. Wahrscheinlich ist das. Ja. Was wird denn das? Das wird, it is what it is. Ja, Alter, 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 Alter. Alarm oder was? Alarm. Alarm! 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 Wie wird der dann aussimuliert? Alarm! Ich seh schon, jetzt fliegt gleich wieder Rocket zwischen meine Augen. Ich hab's gewusst, ich hab's gewusst, ich hab's gewusst. Alter, wieso jetzt da gekommen? Leute. Oh, der Hutti, oder? Leo, hilf dir, Leo, geh mit. Leo, geh mit, ich hilf dir. Was? You can really dance. Mann, bau nicht so viel. Was machst du denn jetzt schon wieder, Lea? Hey, Lea, du bist echt cool. Ey, das ist echt kacke, gell? Hä, wo bist du eh gestorben? Ja, weil mich der gekillt hat. Du bist so, aber schon mitgestorben, oder? Na, weil ich gewungen hab, deswegen bin ich net gestorben. Ach nö! Wenn wir jetzt in Zone und dann bin ich He fucked up. At the moment, the little kid namens the little Pole Niff. He fucked. Ey. I'm so lonely. I have nobody. Lea, du hast You lonely. Lea, bleib da. Lea, bleib da. Ja, das bringt halt so nichts. Nachher kannst du natürlich wieder. Timo! Das is net ab 18. Das kannst net machen. Ah, Hilfe! Aua! Sie is eh, glaub ich, schon 25, oder? 25 gewesen. Ist sie wirklich? Ja. Ja. Wow, you can really dance. Wo hast du mal letztes Mal ausgemacht haben? Na, weiß ich nicht. Ach so, Ach komm, du Arsch! Wart, wart, wart. Timo, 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 komm mal einer. Timo, Timo, Timo. Wer war das eine, der wo am Mida-Skin drin gehabt hat? Der Mutti. Arschlöcher! Wow, you can really dance. I have nobody. I'm so lonely. I'm so lonely. I need nobody. Boah, ich hab die beste Sache. Was hat's denn, Pullen? Eine Brechstange, oder? Hey, warum hab ich einer das gesagt? Sie hat ein halb Auto Schnibberino. No. Bereust immer wieder. Ich weiß nicht, was Mann, wer macht denn das so ernst? Das is der Timo. Digga, ich hab nix da, chill mal. Du, die hat mir einen Headshot gegeben. Karma is bitch. Karma. Karma is da. Was hat er denn so da? Ich bin mir grad unsicher, welches Skin das ist. Ja, Scali Mali. Chill mal da. Ja, der ist actually wieder Skin. Der macht doch mal so, ja. Mann! Na, Digga, na, ich flex net auf komplett weg. Nee. So ein Bot. Nein, geh nicht schon. Ja, weil sie auf ernst macht. Sie hat einen Floofy als Gleiter drin. Floofy? Der beste Kampf ever. Schau dir an, der beste Kampf ever. Gar nicht Floofy. I have nobody. Der Sag doch nicht. Nein, das ist so. Hey, hey, das is wirklich ein Mesh, das hat sogar Mesh-Skin. Das eine ist Katalea und das andere ist. You can really. Jetzt sag ich's nimmer. You can really dumm sein. Ja, das stimmt. Nein. Ja, du bist der Dummer. Der Telltale halt. Also Fisch, den muss ich wegwerfen. Ein Fisch. Freiheit. Tschüss. Schau her, Timo, schau her. Ich schenke dir Freiheit. Schenke die Fische ihre Freiheit. Warte, ich muss schnell Fische in ihren Lebensraum zurückbringen. Los, Fische in ihren Lebensraum eine. Warte, ich wirf die noch in ihren Lebensraum. Siehst du, die dürfen nicht sterben. Ja, mir haben Fische. Die Fische can fly. Timo, wo bist denn du? Ich bau mir da grad. Geh mal beim Big Ben her. Will ich aber nicht. Doch. Ich will Big Ben. Nö. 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 Das ist nicht der Big Ben, du Aff, du. Ah, ja, Mann. Ich bin da. Geh mal runter. Ach Mann. Ich bin erst der Allmann des Vertrauens. Ich bin ich der, wo sich nicht mehr Allmann sagen kann, weil ich nicht das. Du kannst gar kein Allmann sein. Ja, ich bin trotzdem einer. Nein, du hast kein deutscher Pass. Doch, ich hab schon deutsche Pass. Aber ich hab halt nicht deutsche Pass. Ja, der Scheiß. Okay, okay, du, ich komm, wo ist das Quartier? Da, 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 da. Ach, Digga. Mann. Der killt mich wieder. Ich hätt ihm auch einen Headshot und Snipe geben können, aber na. Lass mich bitte. Lass mich bitte kurz mit. Nein. Ich hab Angst vor dem. Lass die lieber. Du scheißt schon wieder umeinander, ha? Ich bin One-Shot leer, Alter. Alter, was scheißt denn du jetzt da? Ja, sorry, Motivation, irgendwie. Ich bin nicht der andere. Ich glaub, der ist was. So viel zum Thema, sie ist One-Hit. Nein, tut mir leid. I have nobody. Wieder. Nein! Ja, wenn jetzt nicht so. Nein, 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 ich bin bei der Zone! Oh, Zone, Timo, Zone. Was ist mit der Zone? Nein! Nein! Der triggert zu der Emote. Alter, ich muss schon wieder Fische in ihren natürlichen Lebensraum schützen. Ja, ja. Wehe, du lässt den in den Lebensraum, dann wirst an die Fische gefuttert. Hey, dann futtert mer's, gell? Hey, bei mir laggt's. Also nicht so direkt laggt's und die ganze Zeit so ein wenig ganz kleine Ruckler. Hä, was ist das? Oh, es hört nicht auf. Ja, da! Timo, was ist das? Ja, hast du das nicht auch gehabt? Ja, das hab ich auch schon die ganze Zeit. Timo, wo bist denn du? Bei uns, Pet. Ah, da bist. Grüß dich. Ah, du Arsch! Ah, nein, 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 nein. Hey, Leo, Leo, geh her, Leo, geh her. Mit den Ananas. Was denn? Ich bin noch gar nicht angestorben. Alter. Ich hab schon wieder Minen gehabt. Ich mag auch den Emote. Bloß ich hab meinen zweiten Account, das ist so. Wer ist denn da schon wieder unter mir? Wow. Lea! Ja, nein, jetzt gibt's aufs Maul. Hättest mich in Ruhe lassen, dann hätt ich dich auch in Ruhe lassen. Ich hab sogar getanzt und du hast mich angeschossen. Hast du einen Stoßstoß? Ja. Gib mir deinen Spaß. Gib mir's. Also ich bin jetzt gerade mit dem Fische in ihrer natürlichen Lebensraum. Danke. Danke für Tag. Nicht mit dem Rot. Nervt net. Wart, hat jemand noch Papp für mich? Ja, der andere hat bestimmt noch etwas für mich. Digga, es laggt so stark. Das ist eine Sie. Ja, ja, ich vergib's immer. Der ist auf jeden Fall im Erklärmodus. He came in like a wrecking ball. I never hit the ball. Yeah. I wanna let you break. Sag tschüss, Fisch. Hey, tschüss! Ich würd denken, jetzt schon wieder. Leider. Ein Stoß. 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 Mann, ich kann kein TikTok schauen, weil der Hutti wieder dran ist. Wow. Like a wrecking ball. Der ist etwa über mir. Rainbow. Hey, Rudi. Was? Was hab ich da früher mal gesagt? Es ist. Ah, Hilfe, er ist nicht. Ich bin nicht da. I believe a like a wrecking ball. Tanz jetzt einfach auf den Wer war das? So, dann tun wir das weg. Und dann. Das ist richtig cool. Nein, ich kann nicht wegbauen, Hilfe. Wer lief denn dann überhaupt? Wer war denn dann geben? Nein, nein, nein. Ich weiß nicht, ob der Hutti noch lang spielen darf, weil normal darf der immer nicht lang spielen. Nein, der darf nicht zu diesem Aufti. Ich muss mich mal kurz healen. Sorry. Digga, wir hatten dann schon wieder ein RPG. Chill mal ein wenig da, Mann. Hutti, beruhig dich. Ich scheiß dich nicht an, aber beruhig dich. Ich hab leider gesehen, es gibt Dinge auf der Welt, die sind leider gar Hey. Nein! Ja, schaff ich genau. Nein, geh weg, du! Piu. Geh weg! Ich möcht gern, darf ich 1 versus 1 mit der Lea machen, wenn du willst? Nein, ich mach versus 1 gegen der Lea machen, also. Nein, mach gegen mich, dann lass ich den in Frieden. Da. Es gibt Dinge auf der Welt, die sind leider geil. Na, nächstes Mal gibt's keinen Friede. Hoffentlich. Ja, bitte, bitte, ich hab da nichts. Okay. Müssen wir jetzt einmal. Doch, ich sag doch, was du mit Er ist komplett im Klärmodus. Nein, muss nicht. Ich mein, sie ist komplett im Klärmodus. Wer? Sie. Ah, Hilfe. Lea. Na, sie. Was soll denn ich sagen? Sie. Glitz Hot. Ja, sie, genau sie. Kim, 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 da hin. Digga. Es gibt Dinge auf der Welt, die sind leider geil. Töte mich. Willst du mich töten, du? Oh, ich bin der Erste. Ich komm gleich wieder. Ich möchte nach meinem Hund schauen. Stimmt, du hast da einen Hund. Ja. Ich liebe jeden Hund und außer mir zwei, ist das schon mir aufgefallen. Ich hab auch keinen Hund. Ich auch nicht. Ich hab Goldfisch. Leg ihn weg. Fisch. Leg den Fisch weg. Jeder weiß, Mann, ich bin der Einzige, der wo Fisch hat. Leg ihn weg. Leg ihn weg. Sie ist ein Goldfisch, Freund. Sind die einzigen Tiere, wo wir überhaupt ins Haus können. Ja, mir da. Meine haben nur den Teich. Ah, hier ist der Vogel. Los ihn frei. Ja, sei, geh gar nicht ein. Wir haben ein Aquarium, da sind Fische drin, wir haben einen Teich, da sind Goldfische drin. Och, lasst mich doch in Ruhe. Sie hat wahrscheinlich auch sicher die 0815 Fisch, oder? Nein, wir haben gelbe Goldfisch. Und schwarze. Ja, paar Fisch. Ganz schöne sogar. Ganz teuer sogar. 6K kostet mein teuerster. Mein Pfiffi. Unserer kostet, glaub ich. Ah, geh weg, du! Ah, na, weil du hast mich vorher auch mit dem Rocket Launcher angeschossen. Kriegst du jetzt du? Du hast gesagt, eins gegen eins. Ja. Ist er beleidigt? Wir müssen schon gescheit 1v1 machen. Schlimm, schlimm, schlimm. Jetzt spielen wir dann Teams, Leute. Ja, aber einer muss auch. Der Hutti war der gleich. Sorry, falls ich dich abgeschossen hab. Er hat gesagt, er muss nicht aufhören. Ja, Pech. Hey, der Hutti muss dann, hey, der Hutti muss, wer macht die aufgemacht? Mal, ach man, chill mal. Wir haben gesagt, ohne abschießen. Ich tu dir eh nix, chill. Da. Ich kann nicht aufhören. Da. Es tut mir leid. Da, Tim, gönn dir. Ich geh down, ich geh down, Digga. Nein, du killst mich nicht. Schwimmerteams. Der Hutti geht. Ich bin auch gegangen. Ja, ich geh auch. Wenn er sagt, Bruder, heute alles auf meinen Nacken. Ja, das hab ich auch gesehen, das Video. Moin TikTok. Ich habe eine Frage an euch. Was findet ihr geiler? Gurken oder Zitronen? Gurken. Wenn ihr Gurken geiler findet, dann liked dieses Video. Und wenn ihr Zitronen geiler findet, dann kommentiert schön. Geil, ich bin auf jeden Fall schon Dritter. Ich gewinne das Battle Royale. Jetzt dein Zimmer auf. Warum denn jetzt gerade? Dürften meine Eltern das bestimmen? Eine Minute. Ich bin on, also was glaub ich on in der Gruppe. Man, kann der Hutti auch gehen? Ja. Gut. Wanna riding, wanna riding, control. Und die Frage des Tages kommt von Croissant. Ach so, nicht Creative. Dürfen meine Eltern vorschreiben, wann ich mein Zimmer aufräumen muss? Und die Antwort lautet: Mach einmal Ding, Player-Anführer, dann kriegen wir los die Lobbys. Na, das kriegen wir auch nicht schlecht, ne. So, recht. Kannst du mal bereit drucken? Hä, Wartungsarbeiten? Hä? Das geht nicht. Könnt ihr das auch nicht bereit drucken? Hä? Ja. Warte, ich mach mal einen zum Anführer. Hä? Warte, ja, warte schnell. Ich bin Anführer. Hey, aber dann können wir gleich wieder in Creative rein. Schau hier. Irgendetwas ist da mit Wartungsarbeiten. Vielleicht wird Leon noch nicht raus. Na. Ja, kann schon sein. Geh mal auch. Was ist denn 8 Uhr Mest? Was ist denn in 5 Tagen? Weil das so ein Countdown ist. full. Timo, was is denn da, für was is denn der Countdown? Hey, Gruppenkeile geht das aa net. Nein, das geht aa net. Der Countdown is dafür da, glaub ich, da wird Agency, glaub ich, gesprengt. Oder so. Ach, nein, das geht net. Irgendetwas. Da steht da planmäßige Wartungsarbeiten. Wartung für Patch V.12.61 beginnt um 8 Uhr MESZ. Ja, is erscht morgen in der Früh, oder net? Morgenszeit. Hä? Was mit der Lea? Die kümmert sich gerade um ihren Hund. Ah ja, stimmt. Also müssen wir noch weiter Creative spielen. Was kann man denn da spielen? Ah, das mit dem, wo man die Farben kommen und da muss man da einspringen, bevor sie weg haben. Das hab ich Bock. Warte, ich such schnell Map dafür. Lea kommt, glaub ich. Ah ja, okay. Lea, geh mal raus. Wir müssen mal Creative spielen. Weil die Wartungsarbeiten haben, glaub ich. Wie zu sagen. Warte. Warte mal, ich suche mal die Map für die geile. Nein, ein Code. Um 8 Uhr haben Wartungsarbeiten auf Nacht. Hä? Ja, es is ja noch net 8 Uhr. Wenn du weißt schon wegen eager, dass keine Runden einige kosten. Ja, und ja, doch, man kann auch in Runden einige, weil Leute spielen grad. Ja, die haben in der Runde drin, aber wenn man oben hier raus ist, kann man wieder, muss man wieder, kann man bereit drücken. Satz is noch in Kreativ drin, oder da ist mir nicht. Ja. Da, die Map. Komm, geh mal in Creative und spiel mal den Modus. Ich hab schon an Creative. Ja, ich kann auch nicht eige. Da kann man auch nicht eige. Warte kurz ab und versuche es dann halt. Was is ab 8 Uhr? Jetzt kann ich bereit drucken. Ich nicht. Ich schon. Genau. Ich glaub, halt Lea jetzt immer ist. Ah ja, jetzt geht's. Ich bin gleich wieder da. Ja, Suche nach Updates, hab ich Glück. Ja, perfekt. Wart, wie is denn der Map-Code für die Map? Na, wir könnten das BIOS so, was du mit den Teams da müssen, dann kannst du mit der, ich mach mit der Lea und du machst mit der anderen. Ja, du wieder mit der Lea. Ja, mach du mit der Lea, dann mach ich mit der anderen oder wir machen. Mann, da sieht man nicht den Map-Code und den kann man oben nicht lesen, weil der so klar ist. Ah! Au! Auf jeden Fall. Ah, ich hab grad ein Video geschickt. Status drin. Was ist? Ah ja. Ich habe mein Kannst dich vor dir selbst weglaufen. Du musst dir jeden Fehler verzeihen, jede Unvollkommenheit akzeptieren und dich selbst lieben. Egal was passiert, genau deshalb ist die Beziehung zu dir selbst die kommt. Ah, warte, ich hab's gefunden da. Ja, die Map. Nein, ich mag das nicht, mit dem Formspiel. Das ist aber geil. Nur eine Runde, Kim. Doch. Warte mal. Eine einzige Runde, dann spielen wir BIOS Zone. Ja. Er hat das Lulu in den Status drin gehabt. 8255. Sag ihm, sie soll mir freigeben. Die Hure, die. Bin wieder da. Von wem soll ich denn sagen, du bist ihre Ex, gell? Der. Nö. Ah, okay. Ja, ja, verstanden. Oh, der Sprung in B. Eli hat ein Video geschickt. Wie? Genau, genau. Ich mag jetzt Ding spielen. Ja, ich hab eine Frage. BIOS Trio. Oh, oh, Digga. Oh. Hallo, Lehrerin. Lea. Na, mir han noch net einigange, mir dancen da grad. Kim, geht's einer? Wart, ich ruf schnell an. Hallo? Hallo. Es tut automatisch starten, geht schnell einer. Geh mal rein, kennt's Leut. Komm, Leo, geh mit. Rechts. Links. Loot Machine. Renn in die Olga! Loot Machine. Die anner is schon Level 241 und ich mit meinem Level 100 da. Hammer da, hammer da, hammer da, perfekt, hammer da, rein in die Olga. Du hast schon Timo, gell? Ja. Der Timo sagt, du sollst ihn freigeben. Mein Arm gerast. Was muss ich da jetzt? Hä, was is das für ein Kack, Mann? Freigeben. Wo is denn da Gold? Wart, jetzt sagt's gleich, was man tun muss. Das kennen wir Jungs auf jeden Fall vollkommen nicht bloß. Digga, is das lost. Lea, ich hab e Frage. Glaubst du, meine Fisch, die wo herin sind, kriegen einen Herzinfarkt, aus dem Teich einikommen? Ja, der is net, der is net auch wieder. Die werden alle hin, die werden alle hin. Aber wir verkaufen unser Aquarium. Die han hier, die Fisch. Egal. Ich hab meinen auch, Alter, der is gleich gestorben. Der hat das nimmer gepackt. Egal. Komm schon hin. Eine mein Fisch, wenn die wird. Ich hab die nicht gefragt, ich hab die Lea gefragt. Hä, das is so blau und nicht. Faster. Black. Oh. Nein, nein! Jetzt nochmal Runden. Kann man jetzt einfach sagen, wo es im anderen ist, weil ihr über irgendwas geredet habt? Keine Ahnung, irgend so Wartungsarbeiten, glaub ich. Butterbirne. Okay, komm jetzt da mal, Biozone, was können wir? Komm, die Runden noch, komm, eine noch. Okay, die Runden schon. Is das okay, wenn ich mit dem Roller rumfahre? Nein, na. Nein! Wo is Blue, wo is Blue, wo is Blue? Ah! Das war knapp. Ich kenn nimmer, aber. Lea, du musst zupfen. Nein, wie heißt sie? Hä? Ich bin auf dem Pfad gestanden und bin runtergefallen. Ich hab nimmer vom Stuhl aufstehen können. Du bist. Ja, oder? He's mad, he's mad. Digga, wenn du nochmal vom X nein tust. Der is so blöd. Lea macht wieder mein Leben. Ich bin auch gegangen. Alter, geht's aus, ich geh jetzt off und guck mal. Nein, du gehst jetzt nicht off. Nein, du gehst nicht off. Nein, Lea, du gehst jetzt nicht off. Tschüss. Lea, hör auf jetzt, du bleibst da. Lea, bleib. Bleib. Ich mag nicht Solo spielen und mit denen möchte ich ja erst recht nicht spielen. Danke. Lea. Du bleibst jetzt da. Bleib da. Bleib. Das ist. Was ist denn? Bleib herin. Du doch, der Name Mesh is nicht da, ja, die is vor Jahren nicht die. Ich komm gerne mal rein, da. Dun, dun, dun. Warte, wo ist der Tanz? Platz da. Jetzt gehen wir so was. Ich bin schon drin. Nein, das ist der falsche. Ja, mach, wir spielen mit einem Team so. Da geh einer, da geh einer. Okay, das machen wir jetzt also, du und Polin. Oh. Geht's in ein Team? Dort Amelia. Ich mag mit dem aber nicht in ein Team. Ja, dann musst du allein in ein Team. Oder mit wem magst du in ein Team? Mit ihm, gell? Geh mit ihm in ein Team. Ich mag ihn beide nicht. Okay, ich bin grün. Ah ja, jetzt zerstören sowieso, ich müsste gar nicht. Die Eli kann gleich. Eli, bring die lieber gleich um. Bring die du gleich um. Okay, okay, sehen wir schon, mal sehen, wer es jetzt gleich umbringt. Ja, und RPG. Krieg ich vielleicht ein besseren Loot? Hä? Ja, ich hab eben brutal. Hä? Ich hab nicht mehr eine gescheite Pumpgun. Ja, nicht. So, gestern war das noch. Na, vorgestern war das noch besser. Ja, sie hat wieder Tommy. Nein. Boah, sprayen kann, ja, sprayen kann, ja. Nein! Stefan, nein! Steffen, nein! Steffen, danke. Eli, soll ich dir meinen Rollerapparat umlassen? Nein, ich hab die extra nicht mitgenommen. Ja, oder? Ist sie noch da oder ist sie gelieft? Sie ist gelieft. Wer? Du? Ich darf da nicht drin, weil ich gelieft. Was hat's gesagt? Oh, halt doch die Fresse. Ist da nicht schon hin? Ach, Timo, hör halt auf, jetzt spiel wir gescheiter mal. Okay. Okay, ich spiel jetzt gescheiter mal. Das ist Frau. Digga. Das ist Mann. Ich bin ein Mann. Oh. Ich bin eine Maschine. Ich bin kein Mensch aus Fleisch und Blut. Und ich kann nicht leben bis zum letzten Zug. Ich eine Maschine. Ach, müssen wir einsteigen. Fantasie. Ich bin eine Maschine. Mag ich grün sein. Ich bin Fischstick-Team. Ich will gelb. Bin ich rot. Hey, der Timo ist rot. Ich bin rot. Ach, ach nee, bah, ekelhaft. Ich bring mich schnell um. Ekelhaft. Ekelhaft. Du bist mit deinem größten Pro im Team und sie vereinzelt. Nee, ich bin eigentlich für kein Game. Das arme Kind. Weil die wiederbelebst jetzt. Eli, kill mich nicht, die wiederbelebst. Eli, bitte, ich hab doch gesagt, kill mich. Ich wollte eigentlich sie anschießen. Warte, ich hoffe, dass sie nicht stirbt. Kann ich nicht mehr davon. Ich hab's unter Kona gesperrt. Wir schauen schon, dass du nicht stirbst. Ich denk, wir haben wieder die Bodyguards. Eli, was hab ich? Ja, lass mal sterben jetzt mal. Lass sterben. Warte, ich bring die schnell um. Nein, das wollt ich machen. Nee, das geht überhaupt gar nicht. 360, Bogen, Bogen. Digga, schnell ist so. Schneller tot. Ich bin Wieder blau. Okay, er ist rot. Ich bin grün. Oh mein Gott. Endlich mal bessere Waffen. Okay, das heißt bessere Waffen. Endlich, endlich fünf Abonnenten. Und wenn ihr mich unterstützen wollt. Kennst du den Typen auch noch? Mhm. Endlich, endlich fünf Abonnenten. Und wenn ihr mich unterstützen wollt, dann guckt weiter aktiv meine Videos. Mach ich aber nicht. Bin wieder da. Ja, ohne BH, Leute haben diskutiert, letzte Post wunderbar. Zeig dir ihre Titten, sieht man ihre Nippel, das ist ein Blümchen geschnitten. Ja, hör mal auf. Jetzt muss ich gleich hier. Ey, das war's grad mal komplett. Nichts vermissen. Ich bin gelb. Ja, sorry. Ich bin grün. Also das war's zum Beispiel wieder mal. Komplett? Komplett. Ich hoffe, ich krieg wieder Granaten, dann kann ich Eli abfucken. Bist du ausgerüstet? Magst du mir sagen, was ich für Waffen hab? Ja, hab ich auch. Aua. Ich hab Double, ich hab Double. Mann, wer magst du denn da die ganze Zeit einmischen? Double Boom Boomer. Jetzt zu zweit auf mich, das ist richtig unfair. Ja, das kann ich nicht nehmen. Ey, falls der. Mann, wie der eine wieder auf mich gehen muss. Er campt die ganze Zeit jetzt einer hinten drin. Das ist nowhere sie. Ja, dann ist es sie. Was macht sie jetzt? Sie baut, sie baut, sie baut, sie baut, sie baut. Hilfe. Nein, ah, geh weg. One shot und du bist down. Na, bin ich nicht. Na, gesagt, one shot und du bist down. Ja, wieder gelb. Gelb. Oder nein, geh rot, das passt zu meinem Skin. Nein, ich geh rot, weil da der Fisch abgebildet ist. Ich bin grün. Ich bin gelb. Und geile Waffen? Nö. Ja, danke. Danke für die Nachricht. Ich glaub, die Ellie, ich glaub, die hat Depressionen. Wer? Die. Cosa? Oh komm, geh weg. Ja, löst für ihre Depressionen ist gleich. Na, bitte nicht. Nein, mein Treppen ist umdreht. Ich dauert kurz wieder ein bissel. Ja, danke. Hier bin ich. Die ist narrisch. Weg! Die ist narrisch. Die macht einen Selbstmordanschlag. Die ist so total narrisch. Ah, geh weg. Ah, geh weg. Ah, du Arsch. Ach komm. Danke für die nicen Waffen, Kappa. Ich hab en Boomschmo. Und e Schmini nen. Für die. Huch. Ah, aua. Komm. Nein, geh. Wer jetzt da? Na, glaub nicht. What? Warum, hä? Hast du gekillt? Ja, nur die Heilung in den Spiel. Ja. Jetzt bei Rainbow Six hat man keine Heilung, da hat man schon eine Heilung. Doch, da hat man eine Heilung. Nein, wir gehen Rainbow heilen, ha? Oder irgend so ein Typ, der zu Heilpistolen. Ja, normaler Rainbow Six aber nicht. Der Typ mit der Heilpistole, der ist, glaub ich, der Beste fast. Na. Ja, kommt drauf an. Alter. Ach Mann. Kannst du ein Minigun, Boy? 360. No scope. No scope. Season 1, Season 2, Season 3. Es laggt bei mir. Der 18er die ganze Zeit. Ich hab da drei weite Shots gegeben. Super sad. Wo geht's denn jetzt ein? Okay. Nur Schrott. Ja, en Rasierapparat hab ich. Wieso habt ihr jede Runde verschissenes Glück? Digga, hört auf zum Sprayen. Ah, Hilfe! Ich muss nur durch. Mei, was macht er da? Minigun. Ja, er kann nur Minigun oder von Abstand snipen. Spiel jetzt ernst. Nice, nice, nice. Wer ist denn da noch ohne, mit dem wir noch spielen könnten? Der Pascal. Der Kimi. Kimi? Ja, was ist? Red mit ihrem Mann, wo mir nicht schon. Warum bist du in dem Clan? Warum ich in dem Clan bin? Ja, bist du in dem Clan? Ja, bin ich. Der war so schlecht. Ja. Gar keinen Bock auf den Clan. Der wurde da, Ist er jetzt auch in dem Clan? Nein, nicht in dem Clan, sondern gegen den, da haben wir irgendwie so einen Clan gemacht, der hat sich richtig gefühlt gehabt mit seinen. Ja, hör mal auf mit der Minigun, einmal! Man kann dann E-Sport werden. Vielleicht. Aber ich hab keinen Bock nicht auf E-Sport. Weil mit denen E-Sport, da bin ich Letzter. Da haben wir zwei so das Squad besser gemacht. Da wird nichts mehr. Gegen den hab ich nicht einmal sweaten müssen. Ja, er redet von Minigun, aber nimmt selber mit. Ich hab's grad gedroppt, ich wollte die ja nicht, die anderen mit angeschossen. Ich denk, ich nicht den Kimi mitnehmen. Mann, und er nimmt wieder sein scheiß Bumbum mit. Hör halt auf. Weil es den echt auch nicht gibt. Ja, die gibt's leider auch nicht in echt. Jolly Scar. Von der, ja. Sicher gibt's die. Ja, die gibt's, genau. Was gibt's? Ich hab alles dabei, was es gibt. Ich nicht. Das ist einfach nicht Creative spielen. Kimi ist los, der Teams. Gell, Kimi? Mann, ich wollt mit der Lea Team spielen. Das ist richtig funny. Was Ja, ist? Du, Digga. Die klärst du, ich kann dir nicht. Lea hat einen Freund. Was? Lea hat einen Freund. Achso, die ist auch noch da. Peinlich. Möchten eigentlich pickeln, die haut aber nicht so viel her wie mir. Kimi. Fisch, Ja. Fisch, Fisch. Gönn dir einen Fisch. Das kannst du doch nicht bringen, Mann. Fisch als Fisch. Der Kimi ist ein Kannibale. Wieso? Ich bin kein Fisch. Du sollst einen Fisch essen. Ich und der Kimi gegen Timo und den anderen. Der! Alle gegen alle. Team alle Rot, Team Rot, Team Rot. Du bist doch so blöd, dass bergauf bremst, Eli. Kimi, wir killen die schnell her. Das war los, weil der Eli. Nein, ich mag auch noch mitspielen. Jetzt lass mich mitspielen. Nee, lass das nicht mitspielen. Der hat nix. Nur Müll. Ohne runterschießen, gell? Ey, ja, man denkt, der Kimi ist rot. Nein, der ist nicht rot. Der nächste Runde geht der Kimi und der Eli rot und ich und Brechstange gegen. Das ist ein bisschen Ernsthaft jetzt? Bist du ein bisschen Brechstange? Warum? Den Brechstange, Autoschlüssel. Dass jetzt einer für mein Land. Welche Saupreis war denn das schon wieder? Also ich nicht. Ja, der Mann. Warum spielen die anderen eigentlich zusammen? I don't know. Lass uns auch zusammen spielen. Ey, ernsthaft? Die sind nicht mehr ein Team. Ich weiß. Ohne runterschießen. Ey! Hä? Da kann ich keiner mehr runterschießen. Hä, wer ist das? Mich hat jemand runtergeschossen. Kimi, da ist nur einer, den Kimi, auf dein Cross-Team, auf dein Cross-Team. Der Yasin, Yasin 007. Ah, der hat mich auch geschossen. Ich meint, das war der Kimi. Nein, das war nicht mir. Der Yasin. Cross-Team, Cross-Team, Cross-Team. Der Yasin. Kimi, Kimi, wer bist du? Ich bin der hinter dir, ich bin der hinter dir. Ich bin der hier. Hallo, ich hüpfe, ich hüpfe. Bist du der Okay, hier? Minigun, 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 geh mit. Wo ist der? Alter, die wahrscheinlich sind beide No-Skins. Den hammer, den hammer. Pickel, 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 Pickel. Sauber, Kimi. Gönn dir mein Kill. Ja und? Es juckt mich nicht. Kannst du bitte Türe zumachen, bitte? Wer geht jetzt Team 2? Wer geht rotes Team? Wer geht rotes Team? Alle stehen bleiben, alle stehen bleiben. Wer geht rotes Team? Ich. Der Fisch, der Fisch. Sophie, mir gängen Team, also ich bin der No-Skin, mir gängen, genau. Mir gängen Team Grün. Ja, da gehn mir einer. Ey, Digga, er lootet halt komplett alles, Digga. Nee, ich hab eh noch nicht gelootet. Das ist ja jeder Lieblingswaffe. Oh, was heißt denn das schon wieder? Na, bitte nicht. Ohne runterschießen, gell? Einer hat eine 115er. Das ist er, sie. Ja, einer, einer. Ah, ja. Hä? Ich hab, ihr seid beide im gleichen Team. Hä? Da ist noch ein Dritter, du Depp. Ach so, ach Mann. Ich hab nur auf einen geschaut. Das ist schon wieder so lost. Oh. Jetzt hat mich der anner geschossen. Gib mal den Yashin oder das den Teamkill. Warte, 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 darf kurz meinen Fisch holen? Lass mich kurz meinen Fisch holen, bitte, bitte. Bitte, lass mich kurz meinen Fisch holen. Nee, das ist, lass doch sie. Der Yashin ist da drüben. Cross-Team auf ihn, Cross-Team auf ihn, kommt. Braucht jemand Heal? Eli, rechts von dir, rechts, rechts, rechts. Kommst du, kommst du? Wo bist du? Da bei mir ist der. Komm, Cross-Team, alle auf ihn, alle auf ihn. Danke, dass es mir schon ist. Aber, hey, nee, was tut's denn? Sorry, warte, nicht schießen, nicht schießen. Die darf ihn heilen. Heil ihn, heil ihn, heil ihn, heil ihn. Ey, hat irgendwer Heal für mich? Ja, hier ist noch ein Fisch. Warum redet das Ding überhaupt nix? Sophie? Ja, was meinst du? Ich seh noch da schon. Warum redet die eigentlich nichts? Muss ich? Ja, muss. Ja, er ist weg, er ist weg. Okay, Kim. Weiter geht's. Oder? Kills. Ich hasse die scheiß Tag. Vier 23er. Sorry, ich wollte eigentlich nicht tanzen, sorry. Ich konnte aber nicht aufhören. Wieder gleiche Teams wieder. Ich gehe nach. Oder lass mal ich und Timo. Na, das ist unfair. Okay, wieder rot, wieder rot. Wir gehen Team Grün, komm. So, geh mit. Digga, meine Waffen sind ja ideal. Also maximal, KG. Brauch e bissel Pump. Wo schießt du hin? Grün. Oh, sie sniped. Nicht so peeken. Oh, ich hab sie fast gesniped. Ich seh sie von hier nicht. Hab sie gesniped, hab sie gesniped. Bist du? Ich? Ne, nicht. Wer ist das? Liam. Ja, Liam. Ja. Moin. Kann ich mitzocken? Ich weiß nicht, ich zock gerade 2v2 Soldiers. Ja, lass noch mitspielen, mir han halt Ehrenmänner. Mitspielen. Das muss allein spielen. Ja, darfst mitspielen. Was, darf ich mitspielen? Du musst halt alleine spielen. Mir egal, ich schaff es. Na, dann machst du er und Sophie gegen mich und Eli, okay? Okay, ja, das machen wir. Oder, ja, oder Elle gegen Elle, Sophie und er, also Lonely Nosebear, Liam heißt der, gegen mich und dich, Timo. Weil, na, ich und der Timo. Ey, Kimi, Digga, wie du sagst, Elle. Ja, Elle. Es Elle. Nennt man auch so. Nennt man auch so. Oder? Ja, Bayern halt. Kommt er aus Bayern? Ja, wir kennen Also, man sagt nicht Eli, sondern Elle. Oder Elle. Eli. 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 Sag einfach, wenn ich's falsch ausspreche. Ey, wie das sich anhört. Elle, Elle. Elle. Also geh ich alleine ins Team, schaff ich. Na, du, dann, nee, ich kann alleine. Also ich. Oder je nachdem. Ja, mit wem soll ich dann ins Team? Mit Kimi, mit Sophie und ja. 2v3. Oh ja, 360 No-Scope, Digga. Oh. Nein, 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 lass mich einen No-Scope noch probieren, Digga. Ein No-Scope. Er macht den originalen Kimi, Digga. Platz 5 haben wir Luis. Falls dir meine Infos gefallen, gerne abonnieren. Oh, Bro. Okay, also, Liam, bist du hier? Wir haben mit wem soll ich ins Team? Der Lonely Nosebear, jetzt kenn ich ihn wieder. Den, er der alleinige Nasenbär, kennst du noch? Ah, ist der drin? Der Lonely Nasenbär, ja. Jetzt weiß ich wieder, wer er ist. Okay, Timo, gib mir rot. Timo, rot. Ich und der Eli sind rot. Ich und der Eli sind rot. Er ist nicht rot. Wir gehen grün, wir gehen grün, wir gehen grün. Okay, Eli, Eli. Ich hol, ich hol. Mein Nasen juckt. Hey, Kimi, soll ich bei grün, grün. Ja, graue Tac. Ich hab auch drei graue Tac. Oh, die Benja. Boah, Digga, Kimi, du kleiner 31. Soll ich die mitnehmen? Ich hab immer eine kleine 31. Lea! Lea! Ja! Lea! Hi. Hä? Warum kommst du jetzt auf einmal wieder an, hä? Ja. Echt nicht, hä? Echt nicht? Hättest du gleich anbleiben können. Wer ist es? Lea. Deine Mutter. Deine Mutter? Lea ist ja familienaggressiv, gell? Ich dachte, ich hab eine schöne Mutter. Oh! Das Battle. Der hat eine Mutter? So, Digga, sie kommt und beleidigt direkt meine Mutter, Digga, sorry. Ja, okay, Digga. Eigentlich ist ja schon ein bisschen dumm, wenn Kimi seine Mutter. Ja, okay. Ja, ist halt einfach small, Digga. Halt einfach dein Maul. Ich hab keine einfach small. Boah, Digga, dein No-Skin macht komplett Auge, Digga. No-Skin, komm runter, Digga. Komm runter, dann. Oh mein Gott, hat die einen fetten Hit kassiert, oder er. Und tot. Digga, ohne runterschießen. Was? Ich hab den nicht runtergeschossen. Ich hab den Raketenhit gedrückt, Digga. Du bist von alleine runtergeflogen. Ich geb ihm vier Tag-Hits und er geht nicht down. Vier Tag-Hits und er geht nicht down. Ja, aber mit drei graue Tags. Drei. Ja, drei graue Tags gekriegt, drei. Ist dieses andere Mädchen wieder gegangen? Ey, Kimi, Kimi mit drei. Na, sind noch alle da, oder? Wo ist Lea? Sie ist wieder gegangen, Digga. Ja, hau drauf. Na, Lea, du bist noch da. Also, kommt Lea oft noch zu mir, zu uns, gell, oder? Ah, dann hat, glaub ich, noch einen Führer. Und du sind dann allein in der Box drin. Ja, Digga, get wrecked, boys. Er sollte wieder Bandagen Bazooka mitnehmen. Weil die ist schon hilfreich. Die lohnt sich immer auch. Gag, lern Barett aus, Eli zeigt einen Trick mit der Barett. Ja, ja. Schön, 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 schön. Leo, Leo. Kimi, ich mach mal den Manu. Sag mal ciao. Kimi, ich mach den Manu. Was? Ich mach den Manu, Digga. Ciao. Spaß. Was? Hey, was machst du? Kimi, Kimi. Mach den Manu runter. Was macht ein Steak unter einem Bett? Sich verstecken. Lustig. Lustig, lustig. Ey, hast du Manu sein Video gesehen? Digga, das war übelst. Anders peinlich. Anders peinlich, Digga. Digga, ich schwör's dir, bei mir sah es genauso peinlich aus. Ja, ich weiß. Oder Fabrice, Digga, Fabrice sein Video, Digga, ist anders peinlich. Ja, okay, aber, Digga, bei jedem war's so, mal ehrlich. Außer bei mir. Ja, genau, Digga. Einer hat einen 100er, einer hat einen 100er oder einen. Digga, ich hab ihm ein Triple-Ding gegeben. Ich hab ein Triple-Ding, Digga. Ja, was will denn der Fisch, Digga? Komm mal runter, Fischi. Azinga, Digga. Azinga. Digga, ich bin Zombie, Digga. Ich ess dich gleich auf mit Chips und Pommes, Digga. Das ist der Elle. Das ist der Elle. Ah, das ist der Elle. Hallo, Elle? Ich bin grad leicht am Sweaten. Wer spricht da die ganze Zeit? Achso, das ist Sweater. Der, ich geb ihm Ghost Headshot. Ey, wie darf ich dich nennen? Digga. Ah, Digga, I'm gay, I'm blue, I'm red. It's hot girl. It's hot girl. Ja, Kimi, das ist ein heißes Girl, ne? Ja, Digga, warte mal. Wie darf ich dich nennen? Sorry, ich muss es fragen. Weil bei uns sagt man Sophie. Bei uns sagt man Sophie. Das ist Sophie. Nenn mich doch, wie du magst. Ist doch mir egal. Ja, nenn mich, wie du magst. Keiner checkt's. Ich hab Oh, ey, das ist noch ein Fisch. Ja, da, dann nimm du. Warte, dann nimm du das Zeug und ich spiel Double Pump, auch wenn's Double Pump nicht gibt, Digga. Ja, Mann, ich mach mit. Wo ist Lea? Kimi, ich hab eine graue Pump, Digga. Was hast du für Double Pump? Ich hab auch eine graue Pump, Digga. Ey, du kleiner Go. Der, warum lief die die ganze Zeit, Digga? Hat sie irgendwas zugeschmissen? Timo, chill mal. Hat Koks zugeschmissen? Hit? Oder Ja, er trifft mich in der Luft, Digga. Ja, Bro, komm mal runter. Ey, ich bin gleich hopp. Timo, hilf mal. Ja, 160, ja, 144 Klump-Tag. Timo, er finisht. Digga, ich hab ne graue Pump, Digga. Chill mal dein Leben, Junge. Ich bin tot wegen Fall Damage, Digga. Ey, revive mich. Liam, Liam. Als ob wir so lost sind, Bro. Er macht Bogen, Digga. Er spielt Bogen, Digga. So ein Noob, Digga. Ich hab doch auch Bogen gespielt, Junge, das weißt du. Das ist peinlich. Bogen ist voll die geile Waffe, aber naja. Digga, das Ja, beste Waffen ever. Bogen ist richtig nice. Ja, Mann. Guckt ja auch immer Trymacs seinen Stream, oder was? Ja, Trymacs. Ich spiel's mal gegen euch. Ich spiel's mal alle gegen euch. Hey, Digga, ich spiel auch alle gegen euch, Digga. Ich spiel alleine. Timo, da, kannst wieder haben. Niemand ins grüne Team. Niemand geht ins grüne Team. Kennst du die Preise, die über 4 Stunden Bayer? Da. Digga, der Note hat richtig aber nach Köln, Digga. Hammer nach Köln, Zickzack. Aber nach Köln, nach Köln, Black, nach Köln. Jetzt kommt der echte Russe hier. Welches Hau-drauf-Girl, Digga? Ja. Lea, Lea, Lea. Bitte geh net widder aua. Bleib einfach mal hier drin, danke. Ist es wieder meine hässliche Mucke? Ja, Mann, das ist ein Hot-Girl-Bumper. Timo! Timo! Geh doch her! Gehst mir grad auf den Sack. Tommy, du gehst mir grad auf den Sack. Er spielt net mit seiner Tommy Gun, Mann. Jo, ich weiß auch nicht. Ich hab dir einen Hit mit der Tommy Gun gegeben, aber jo, Digga. Ja, aber wenn ich mit der Tommy gehe, hat Tommy ja Lust und hab einfach mal net mehr 3 HP, glaub ich, gehabt. Digga, ich will kein Dreier mit deinem Headset. Sorry. Ja, was? Tschüss. Ja. Wo ist denn Lea? Lea, Lea, Lea. Ah, das ist Lea. Hä, was macht sie? Sie ist on, off, on, off. Hä, Lea ist da? Hä? Lea. Lea kann uns auf jeden Fall hören. Hä, warum geht sie die ganze Zeit aua und ein? Beleidigt. Lea kackt immer net ab. Ach so, deswegen, oder was? Warum redst du nicht? Warum du nicht redest? Ja, weil ich gerade in einem Sprachkanal von jemand anderem bin. Ach so. Timo, wo bist du drin? Zum Rot oder so. Ach so, bist du. Er gönnt sich schon Loot. Wo ich drin bin halt. Ja, von mir aus, aber ich lad noch nicht mehr ein. An Deadpool? Ja. Okay, mach bitte. Den chill. Ich hab den anderen gekickt, der wo die andere die ganze Zeit beleidigt hat. Ja, das war so ein Depp. Sepp. Ja, die geht schon wieder so viel Fall Damage. Ja, ist so. Okay, Eli, die kommen, die kommen. Er lässt die Minigun um. One-Shot, Eli, One-Shot, den push, den push, push, push. Push, push, push. Also, Kimi Headshot, Kimi Headshot, Kimi Headshot, Kimi Headshot, ja, ja. Ja, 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 ja. Kimi ist Headshot. Einer ist low, einer ist low, den push, den push, ich bin drin. Gehen sie one by one, gehen sie one by one. Gib ihm Minigun, gib ihm Minigun, ich push auf. 90s Retakes. Okay, spray ihn weg, spray ihn, spray ihn, spray ihn. Wo ist er denn, wo ist er denn? Ich push, ich push, ich push, ich geh vor Jani, ich geh vor Jani. Ja, bau doch sein scheiß Ding. Hat er Cone, hat er Cone. Wo muss schnell geben, Timo? Bin fast down. Ich bin runnergefallen, ich bin runnergefallen. Geh runner zu mir. Ah, ich mach Jump jetzt immer. Er ist runnergegangen, ich hol High Ground, ich hol High Ground. Er verpisst sich die ganze Zeit, er verpisst sich, pass auf, dass er den Kimi nicht wiederholt. Der holt den Kimi, der holt den Kimi schnell. Der ist Minigun, Minigun, Minigun. Wo? Da herin, da herin, da herin, Kimi. Oh, er hat den Kimi gekillt, er hat den Kimi gekillt. Los, aus, los, aus, geh. One-Shot, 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 den hab ich, den hab ich, den hab ich, den hab ich. Kim, geh einfach vire. Kimi tot. Da ist im High, da ist im High. Wieso ist der Charles jetzt auf einmal da? Wer ist denn das? Hopp, na, hopp, na, hopp, na, hopp, na, hopp, na, hopp, na. Ach nee, er hat den gleichen Skin drin wie ich. Bah. Ganz schnell wieder ändern. Dann schon zu viele Leute. Ja, passt schon. Wer ist denn jetzt wohl bei mir erinnert? Was ist denn jetzt mit Liam, lass beide blau gehen. Also dann, Liam, geh doch blau, Digga, bist du dumm? Sorry. Wir hatten jetzt eh alles hier drin. Twitch Mafia, wer kommt denn nur, oder mal? Ja, ich denk's mir. Voll leid. Macht das dann voll Bock, wenn wir so verlieren. Eli, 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 schau mal her, schau mal her. Hey, Timo, magst du alles wegflexen, damit wir die ganze Zeit Erste werden, wenn alle dabei sind? Soll ich Eli, full ernst, full ernst, full ernst. Wer ist der Olle? Full ernst, ja. Kimi, wer ist Olle? Keine Ahnung, frag mich nicht. 55 Gadget Points. Nate, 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 Nate. Liam, wo bist du? Ich seh ab, ich seh ab, ich seh ab, ich seh ab. Geht um, geht um. Oh, hit, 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 hit. Ehrlich, spray, ehrlich, spray, ehrlich, spray, spray, spray. Ja. Spray, spray, spray. Digga. Sprayerle, hilf bitte, Digga. Ey, Bro. 28, 28, spray, spray, spray. Mach nicht so ein. Ja, mir hat einer gesniped. One shot, one shot, one shot, one shot. Spray, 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 spray. Digga, was du? Ey, sind so Controller-Spieler, spray, Digga. Entweder Spieler auf Handy, Digga. Gib mir helfen mal. One shot. Ah ja. Au! Gib mir helfen mal. Ich geh auf den. Ey, ohne runterschießen, gell? Schnell, hui. Kannst du über mir lasern? Ey, ohne runterschießen, Digga. Rausgegangen. Warte, ich werde gerade, ich bin zu leise. Was? Warum bist du rausgegangen? Sorry für sowas Scheiß. Warum? Ich schwöre. Ich schwöre, ihr seid solche Wichser, Digga. Ihr seid solche Wichser. Amenakolm! Kolm! Was labert ihr mit Amenakolm, Digga? Das heißt Amenakolm, Digga. Seid ihr echt dumm? Liam. Lass mal gucken, Spielkanal gehen. Ich muss auf.